wieder zieht's mich aufs Wasser hinaus. Die Sonne glänzt in die Hohen und treibt durch die Luft davon. Die Vögel, die spiegeln sich in die Augen, gerecht ist dies alles nie, wie alles im Zauber steht. Schau, wie die da steht und wieder ganz allein, schnur grad und die Sonne scheint. Bleib einfach da, renn nicht davon. Das Leben ist wundervoll, wundervoll da, nicht traurig und auch nicht froh. Das Leben ist wundervoll, wundervoll da. Die Sonne in die Augen, die Hitze streicht dir durchs Haar, du fühlst sie wohl in die Nied, und trotzdem bist du da. Ich brauch einen Freund, oh, ich brauch einen Freund, der mir sagt, es ist gut, wo ich nicht allein da steh. Schau, wie ich da bin, und wieder ganz allein, schnur grad und die Sonne scheint. Bleib einfach da, renn nicht davon. Das Leben ist wundervoll, wundervoll da, nicht traurig und auch nicht froh. Das Leben ist wundervoll, wundervoll da. Ich brauch einen Freund, oh, ich brauch einen Freund, der mir sagt, es ist gut, nicht so allein. Schau, wie ich da steh und wieder ganz allein, schnur grad und die Sonne scheint. Bleib einfach da, renn nicht davon. Das Leben ist wundervoll, wundervoll da. Nicht traurig und auch nicht froh. Das Leben ist wundervoll, wundervoll da. Bleib einfach da, renn nicht davon. Das Leben ist wundervoll, wundervoll da. Nicht traurig und auch nicht froh, das Leben ist wundervoll, wundervoll da. Das war Wonderful Life von Black. Den Song habe ich schon mal vor ein paar Jahren aufgenommen, die Übersetzung. Aber manchmal braucht es einfach ein Update. Heute ist soweit. Ich bin froh, dass ich endlich mal dazugekommen bin und das gemacht habe. Weil manchmal ist es einfach so, nicht? An irgendeiner Aufnahme direkt irgendwas auf. Jedes Mal, wenn du das hörst, denkst du, und dann muss man es ausbessern. Manchmal, nicht allebei. Diesmal habe ich es gemacht, weil man danach war. Black, eine tolle Band, Ein-Mann-Band. Es war eigentlich nur ein Herr, dessen Namen mir immer wieder entfällt. Ich weiß, es ist irgendwas mit einem V. Er war auf jeden Fall, war leider, weil er ist vor... Es ist ja schon wieder fast 10 Jahre her oder sowas.
8 Jahren oder sowas, hat er, glaube ich, einen ziemlich schlimmen Autounfall gehabt und ist leider verstorben. Ich hab den Song irgendwann einmal als Kind wahrscheinlich im Radio gehört oder sowas und dann auch wieder vergessen. Und als ich so 15 war und mein Mofa gehabt habe, genauso wie meine Spätzeln, sind wir ab und zu in Straubing immer so im Sommer, oder ab früher geht es, glaube ich, los, der erste Samstag im Monat, genau, war immer, oder ist, glaube ich, immer noch in Straubing auf dem im Kagers großer Platz, wo auch das Volkfest ist, da ist ein Flohmarkt. Und wie gesagt, als ich so 15 war, waren Platten, also Vinyl, gerade unglaublich unbeliebt. Und jeder hat versucht, seine Vinylsammlungen zu verkaufen. Und keiner hat es mir wirklich gekauft. Das heißt, du bist auf den Flohmarkt gegangen und hast da teilweise bist mit 20 Platten heimgekommen für 20 Mark oder sowas. Also es war wirklich irre. Für uns war das super, als Musikfans, die keine Kohle gehabt haben, sich die ganze Zeit CDs zum kaufen und sowieso auf ältere Mucke gestanden sind. Wir sind dann halt einfach da drüber, haben da drüber gereibert, haben uns ein komplettes Taschengeld ausgegeben und haben halt wieder 5 Platten gekauft und einmal sogar einen Plattenspieler, weil so einen habe ich auch nicht gehabt. Aber dann hast du so einen Plattenspieler mit 2 Boxen für, weiß ich nicht, 25 Mark, 30 Mark oder sowas gekriegt. War irre. War eine irre Zeit und halt immer Platten haben. Alle möglichen. Und da habe ich, Entschuldigung, da habe ich auch die Single gefunden von Black Wonderful Life. Und habe mir gedacht, ah ja, diesen Song, ja. Und dann muss ich sagen, da habe ich den Song dann erst richtig so für mich entdeckt und habe den 100.000 Mal diese Single durchgehört. Und es ist also ein ganz spezielles Feeling, das, auch die Produktion und so weiter, ja, die da gemacht ist. Also wenn es eigentlich, viel, glaube ich, haben dann natürlich im Kopf, ne, weil man hört noch ab und zu mal im Radio irgendwo laufen oder sowas, aber da hat es euch selber den Gefallen, hockt euch hin, nehmt euch die 3,5 Minuten oder ich glaube, es gibt auch noch so eine Extended-Version, die ist ein bisschen länger und hört es euch einmal wirklich bewusst an. Da die sowieso immer vorschlagen mit Musik. Musik ist super, kann man super passiv genießen und sowas, ist ja überhaupt nichts dagegen zum Song. Aber ab und zu mal bewusst Musik genießen. Nicht bloß beim Konzert, wenn man jetzt ist oder sowas, sondern auch mal daheim. Sich hinhocken und braucht nicht lang, 5 Minuten, einen Song, den man wirklich bewusst Kopfhörer auf, eintauchen. Das ist das Schöne an Lieder. 3-4 Minuten eintauchen und dann wieder raus. Das kann viel machen und das ist ein guter Song dafür. Toll produziert, toll gemacht und ja, Justin Vernon, ich glaube Justin Vernon heißt er. Jetzt schießt es mir gerade in den Schädel. Kann aber überhaupt ein totaler Krampf sein. Wenn es ein totaler Krampf ist, dann steht es wahrscheinlich jetzt da unten irgendwo und ich habe es dazu geschrieben. Ach ja, ich labere schon wieder viel zu viel und das Lied ist schon lange vorbei und die meisten schauen sowieso nicht mehr zu, was auch vollkommen okay ist. Aber ich möchte mich trotzdem bedanken bei allen, die mich unterstützen. Und wer das noch machen möchte, links oben und unten. Auf den Like aufdrücken ist immer super. Abonnieren den Kanal ist auch super. Und kommentieren natürlich auch. Und ja, ansonsten gibt es noch die Möglichkeit, mich monatlich zu unterstützen. Jetzt kämen meine monatlichen Unterstützer, meine Patreons.